schau dich jetzt mal selber an, du kannst dich jetzt nicht sehen. Doch eins, das weißt du ganz bestimmt. Du bist so egosexuell wie ich, mindestens, wenn nicht genauso viel. Mindestens, wenn nicht doppelt genauso viel wie überhaupt. Du liebst dich selbst mehr als alles andere. Und wenn du vorgibst, du würdest es nicht tun, sondern du würdest so selbstlos für die anderen leben, die deine... wer oder was auch immer sein könnten. Bist und bleibst du egosexuell, ob dunkel oder hell, ob groß oder klein, egosexuell, das ist fein. Du bist voll auf dich gerichtet, voll auf dich ausgerichtet. Ja, warum nicht? Es ist doch nichts dabei für sich, das Beste zu wollen. Auch wenn es aussieht, dass es das nicht wäre. So weiß ich ganz überhaupt, ganz genau, du bist egosexuell, egomaniac. Dein magisches Ego. Du bist so verliebt in dein Ego, das es nicht gibt, das nur erscheint im Traum, den du träumst. Ach, du träumst ja gar nicht. Du bist ja schon erwacht, du bist ja schon wach. Wenn du schlafen würdest, ja, dann könntest du mir ja gar nicht zuhören. Dann wirst du gar nicht hören und verstehen, dass ich dir vorsinge, dass du egosexuell bist. Und weil ich nur mit mir selbst spreche, höre ich natürlich, dass ich mir selber vorsinge, dass ich so egosexuell bin, so wie du. So egosexuell wie ich. Ich liebe mich. Egosexuell, weißt du, ist nichts Schlechtes dabei. Auch wenn die Welt untergeht und das Universum zerfällt in 100 Millionen Stücke und wiedergeboren wird und du alles wegnimmst, was da sein könnte, bleibt noch etwas übrig, und zwar das, was wir sind, das, was essentiell das ist, was egosexuell sein könnte. Ja, wir sind das, das, was übrig bleibt, auch wenn alles vergangen ist. Wenn die Vergangenheit und die Zukunft vorbei ist, ja, wenn es keine Zukunft und keine Zeit mehr gibt und keine Vorstellung von irgendeiner Vorstellung, die ich sich noch vorstellen könnte. Und doch bis jetzt bist du egosexuell, genauso so wie ich, ja, so wie ich, ist das nicht mein, mein, doch ja, ich bleib dabei. Dabei sein ist alles, ob egosexuell oder nur so tun, als wäre man es nicht. Du kannst mir nichts erzählen, und was du mir erzählst, ich weiß genau, du bist und bleibst egosexuell. Du willst dir nur selbst gefallen, du willst dich nur selbst lieben, noch mehr als alles andere. Und das Glück ist, es gibt nichts anderes außer dem selbst, das so bist. Nur das Egomaniac, in sich selbst verliebtes Selbst ist das Einzige, was ist. Auch wenn ich nur Quatsch erzählen würde oder könnte, blieb mir nichts anderes übrig, als egosexuell zu sein. Ich finde mich so gut, ich finde mich so schön. Ich bin so einzigartig wie du. Es gab niemals jemanden, der so war wie du oder ich. Niemals wird jemand so sein wie du oder ich. Niemals ist keiner jemals so wie ich und du. Denn wir sind so schön egosexuell. Gell? Egosexuell, ob dunkel oder hell, ob groß oder klein, ob dick oder dünn. Ob da oder nicht, ob tot oder lebendig, egosexuell ist das Einzige, was zählt. Keiner zählt mit, keiner zählt das mit, was das ist, was egosexuell sein kann. Es war es nie, es wird es nie sein. Oh, egosexuell allein, gell, egosexuell. Schau dich jetzt an, du kannst mich sehen. Ich schau mich jetzt an, ich kann dich nicht sehen. Unauffindbar, unzerstörbar, mir droht niemals Gefahr, dir droht niemals Gefahr. Zumindest nicht dem, was du bist, das, was du vorzuscheinen zu geben glaubst. Manchmal, das könnte natürlich in Gefahr geraten, vielleicht auch sterben, wenn du in der Idee lebst, dass du geboren wurdest. Bla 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 bla. Egosexuell, gell, ob dunkel oder hell. Psychomaniac!
Oder gar nichts. Da bist du wieder mal gar nichts, ey. Du stehst ja wieder gar nichts da. Doch, Alter.